Jetzt ganz ehrlich, wenn du das Spiel spielst, wie geht's dir, Mutze? Mir? Ja. Ich glaube, ich kann das mit Worten gar nicht beschreiben. Das ist irgendwie, wie wenn du in einen anderen Körper hineingleitest. Okay, Ja, ah, ich gleite einen anderen Körper! Wir sind so gegeln. Ups. Probier jetzt einen neuen Fotzentee. Mega gut! Fotzentee. Mama. Oh, geil. Mama. Mami, ich will Fotzentee. Er soll Frau versteuern. Je nach Berufsgattung musst. Stell dir mal vor, da ist ein Platz, du weißt schon wo. Da schenkt man dir ein Lächeln und so. Geekstöble, la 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 la, Geekstöble, la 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 la, Geekstöble. Weiter weiss ich nicht mehr. Weiter. 150 Kilo bringe ich locker an. Allein mein Bauchnabelfussel wiegt 150 Kilo. Yes! Hey, Wetzelo, Gott zwei gemeint! Gott zwei gemeint! Ah, und nicht bissen! Abbissen! Jetzt musst du so machen. Nochmal, komm, noch ein Biss, Mami! Was geht, Alter? Du bist draussen stehen, bloß hast eine Dachterrasse. Du bist draussen stehen, bloß kein O mami sempre bambalore, o mi non san palore, a bim bam bambalore, a bim bam bim palore. Baila, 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 eh. Woo! Ist gut gewesen. Mach ah! Ich will weiter. Ja! Ja! Und dann die rote Gring wird noch rot dazu und verblühtet. Ja. Wie viele schon gemerkt haben, ich kann gar nicht Gitarre spielen. Hast du voll der Mist gesehen? Ich habe mal gesagt, ich könnte streamen, oder dabei kann ich gar nicht streamen. Hat wollen, aber hat halt nicht so geklappt. Jetzt mach ich's halt nicht mehr. Kannst du zusammen gratis abladen, das da eh. Wunderbar. Was gibt's mit auf die Schulreise? Knäckebrot oder Futze? Super! Oh Mann! Wandern. Selbstverständlich wandern. Das Wandern ist des Müllers Lust. Ich glaube, er hat euch verarscht mit der Gitarre Schon wieder spielen. verarscht. Schon wieder verarscht. Verarscht. Arschi, Arsch, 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 Verarschi, Arsch, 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 Arsch. Nick, Hock, und Rock und ich, das Mikrofon nicht, ich das immer schon gemacht habe, auch wenn das da halt gar nicht bringt, man auch nicht bloß irgendwie immer ein bisschen behindert, ich sage heute noch, das immer schon so. Ihr könnt die große Katastrophe ohne Hein nicht verhindern. Ihr werdet Ich will äußern! Ich mag nicht mehr fahren. Das ist ein blödes Fahrgeschäft. Ich komme nicht mehr raus. Schön. Moment, was hast du da? Du hast ein ganz Ich kenn es Lied, wo alle auf den Wecker geht. Ich kenn es Lied, wo alle auf den Wecker geht. Ich kenn es Lied, wo alle vom Bäcker geht. Ich kenn es Lied, wo alle vom Bäcker geht. Fast. Battlefield. Ich kenn es Lied, wo alle vom Bäcker geht. Ich kenn es Lied, wo alle vom Bäcker geht. Ich kenn es Lied, wo alle vom Bäcker geht. Das Lied heisst du. Ihr werdet niemals bis hierhin kommen. Nie. Okay. Glockenläuten, Pfeifen betätigen, bremsen, rückwärts fahren, beschleunigen. Ah, okay, gut. Gut, alles gut, kommt alles gut. Wunderbar. Nein, ich hab mein Ross überfahren! Nein! Ich hab mein Ross überfahren! Ich hab gewusst, er kommt nicht gut dabei raus. Oh. Ich stecke mich nicht in eine Tonkabine mit einer Gitarre mehr. Ich habe mich den ganzen Tag damit beschäftigt, was sagst du? Was? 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 Hey to you. Ist das normal, was du Happy Birthday to you. Happy Birthday. Ich sage, mir egal, ich mache nichts weiter wie schon immer. Bitches! Yo! Ja. Da bin ich spurlos! Und wie heißt das Kleine? Das Kleine heißt Dick! Oh, du meinst Pokémon? Oh nein, das heißt anders. Oh, Evoli! Wir kriegen niedlich! Oh, das hast du. Und jetzt kommen wir Kuchen mit Schwefel! Yeah! Ah, Scheiße! Was ist denn? Bitches! Bitches. Bitches! Ah, die andere Richtung. Okay. So gut! So gut! Ah. Ah, was? Boah, leck mir, schau das mal an, wie der Dreck gering ist. Wie der gering dreckig ist, habe ich... Danke vielmals. Auf Wiedersehen. Merci vielmals. Tschüss zusammen. Danke vielmals. Tschüss zusammen. Ciao, ciao. Tschüss zusammen. Merci vielmals. Oh.